Willkommen zu Geronimo Town. Wilder Westen im Westerwald. Aus einer Ortsgemeinde wird eine Siedlung aus Cowboys, Indianern, Westernfans und Linedancern. Geronimo Town heißt das Paradies für alle, die Cowboystiefel, Hüte und Pferde mögen. Für das verlängerte Wochenende darf sich William Schütte alias Greg Williams Bürgermeister von Geronimo Town nennen. Der Name kommt einmal daher, dass unsere eigene Linedance-Gruppe die Geronimos sind. Ja, Geronimo ja der letzte Rebellenhäuptling der Apachen. Und der Name Geronimo Town kommt daher, dass wir ja, ich sag mal, hier fast, ja schon fast einen Stadtcharakter von den Besuchern haben. Und der Zeug, der Verbandsgemeindebürgermeister, voriges Jahr dieses Schild, was vorne steht, hat bauen lassen und mich dann hier per Urkunde für Pfingsten immer zum Bürgermeister gemacht hat. 3 Tage lang herrscht in der Westernstadt Ausnahmezustand. Das Volk kleidet sich passend zum Event. Karohemden, Stiefel und Hüte, soweit das Auge reicht. Wer das passende Outfit noch nicht parat hatte, der besorgt es sich auf dem Festival. 30 Marktstände mit jeglichen Western-Accessoires sorgen für eine große Auswahl. Da ist für jeden Cowboy auch der passende Hut dabei. 340.000 Quadratmeter ist das Gelände von Geronimo Town groß. Klar, dass da nicht nur Verkaufsstände dabei sind. Im Mittelpunkt steht das Rodeo. Die Geronimo Showriders zeigen beim Westernreiten, was sie drauf haben. Manche Squaw vertraut ihrem Pferd sogar blind und reitet mit verbundenen Augen. Für alle anderen gab es aber jede Menge zu sehen. Denn was wäre eine Stadt ohne Einwohner? Die sind hier ungleich skurriler als in Güllesheim. So trifft man schon mal auf einen holländischen Cowboy mit Grau-Rot-Schwanzpapagei auf dem Arm. Bert Bishop ist mit seinem Vogel Mikey 400 Kilometer nach Geronimo Town gereist. Haben Sie keine Angst, dass der wegfliegt? Ja, ja, deswegen die Kette. Guck mal, eine Kette. Er kann schon 3 Jahre fliegen, ne? Und wenn er da los ist, dann ist der Post ab, ne? Kommt nicht wieder zurück. Das ist der Geld nicht wert, ne? Bert Bishop ist aber bei Weitem nicht der Einzige, der in perfekter Robe übers Festivalgelände streift. Im Eldorado für Westernfans macht es sich auch eine Delegation des Schützenvereins SV Hubertus Hadamar gemütlich. Mit dem Namen Civil War Reenactors stellen die 4 Männer aus Hessen Nord- und Südstaaten Soldaten des amerikanischen Bürgerkrieges dar. Wer im Schützenverein ist, der beschäftigt sich auch gern mit Waffen. Roger Digges nimmt schon mal Maß, scharf geschossen wird aber nicht. Unweit der Schlafgemächer der Bleichgesichter hat sich eine Gruppe Indianer niedergelassen. Mashango Washipi Winyang, die Frau, die im Regen tanzt, sitzt an ihren Perlwebarbeiten. Währenddessen berät ihr Gatte Tatanka Chapa, der wissende Bison, Kunden. Der als Franz Josef Bäumer geborene Indianer lebt von und für die Faszination Western. Das ist eine Einstellung geworden von mir. Und ich habe mir zur Aufgabe gemacht, die indianische Kultur, wie sie wirklich war, heute den Kindern in Kindergärten und Schulen nahezubringen. Ich bin immer auf die indianische Kultur, hat mich fasziniert. Das Leben der Indianer, die Verbindung zur Natur. Indianer tanzen gerne. Cowboys und Girls aber auch. Das geht zum einen vor der Bühne, wenn beispielsweise Virginia Tombstone auftritt. Die 28-Jährige aus dem Ruhrgebiet trat zum ersten Mal öffentlich mit Country-Musik auf. Zum anderen konnte im Zelt das Tanzbein geschwungen werden. Line Dance in seiner reinsten Form. Geronimo Town hat eben für jeden Geschmack etwas dabei. Nach Pfingstmontag müssen Western-Fans wieder ein Jahr warten, ehe es wieder heißt: Willkommen zu Geronimo Town! Yeeha!